Guten Morgen miteinander und ganz herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video. Wie ihr seht, bin ich heute wieder mal nicht allein, denn heute mit dabei ist Anja. Wie ihr aussehen, sind wir draußen und das heisst, wir machen heute was? Wir sind heute unterwegs im Rahmen von einem Naturschutzprojekt und wir gehen jetzt Abfall sammeln, damit so Vollidioten nicht mehr so Scheiß machen. Also, wir leisten eigentlich heute euch einen Abfall auf. Ich finde es richtig geil. Meine Videos werden von Tag zu Tag qualitativer. Und heute lassen wir Abfall auf. Es hat so ein bisschen Tiefpunkte erreicht. Ich würde sagen, wir fangen an, Abfall aufsammeln. Ja. Ich glaube, ich habe noch mal sein Regenbogenglas gefunden. So, liebe Leute, das war's mit uns im Video. Unser Korb ist nämlich voll. Oh. Wir haben gerade irgendein Pneu gefunden. Oder was das auch immer ist. Socke! Ih, die ist noch voll. Prost! Ey, ich glaube, wir haben irgendetwas gefunden, das nicht so ganz da gehört. Was ist das, Alter? Das ist ein Füßhopfen. Grüezi. Wissen Sie, von wem das ist? Nein, das ist Schrank. Ah, dann nehmen wir es mal mit. Könnte man Schrank fortschießen. Ja, dankeschön. Das liegt schon lange da, wir nehmen es jetzt mit. Das liegt schon lange da. Alter, das ist anders, weil es passt 1,20 in kein Millimeter mehr frei. Als wäre es für das gemacht. Es hat gewartet, bis wir kommen und es auflesen. Es ist Schicksal. Schicksal. Es passt einfach. Ich finde es einfach geil. Liebe Leute, wir sind jetzt wieder zurück. Ihr seht, wir haben recht viel Abfall. Es fragt mich amigs wirklich, wie so Zeug kann draussen landen. Es ist mir ein Rätsel. Und es ist ziemlich traurig. Falls ihr irgendwann mal selber Abfall findet oder so, dann nehmt ihr doch mit und geht ihn fort, damit wir ihn nicht mehr fortgehen. Weil es ist echt grusig und es nützt niemandem etwas. Also, ja, geht einfach fort. Und wenn ihr Abfall am Boden seht und den aufleset und in den Kübel geht, sind euch viele dankbar. Aber filmt das doch und macht es in eure Insta-Story und markiert uns. Und dann schreibt dann euch ein ganz nettes Brief zurück, wie dankbar es ist, dass ihr jetzt wirklich den Abfall aufgelesen habt. Und macht auch andere auch darauf aufmerksam, dass sie ihren Abfall sollen einsammeln sollen. Oder wenn die sehen, dass sie es halt fortschießen, dass sie es... Ich kann auch andere gerne auf das Thema aufmerksam machen, damit sie ihren Abfall auch fortschießen. Dann danke vielmals noch am Naturschutztag, dass wir kommen durften. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Abonniert den Kanal, liket das Video. Glocke aktivieren. Folge mir auf TikTok, Instagram, Twitter, Twitch. Was haben wir noch? Und YouTube. Und YouTube. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Tschüss. Ich bin nur vergeblich auf der Suche nach Fame. Und für Virales fehlt mir einfach nur der Aim. In Basel sagt man dumm auch einfach nur noch Shame. Und flüchte mal auf Bern, heisst's geh jetzt heim. Also, und damit das nicht... Was will ich muss erst überlegen, was ich sagen.